Die Spiele von GTA 5 Komm. Okay, jetzt sind wir mitten im Überfall, um der L2 gedrückt zum Zielen. Oh Gott. Okay. Achso, okay. Wir sollen alle anderen anziehen. Und ich glaube, ich muss die Empfindlichkeit ein bisschen ändern. Denn die ist komisch. So, kann ich mich bewegen? Okay. Holen wir das Handy raus. Kontakte und zünden. Okay, komm. Kann ich ja irgendwie rennen. Komm. Okay, dann ganz und ruhig. Langsam und ruhig. Dick aufgesprengt. Okay. Geld, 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 Geld. Achso, okay. Das liegt auf dem Boden. Remember, nur die non-sequentialen Bills. Achso, da vorne ist noch mehr. Ganz viel Knete. Oh, ganz schön viel. Okay. Wir sollten mal vielleicht rennen. Give it up. I got him. I saw your face. I remember you. You forget a thousand things every day. How about you make sure this is one of them. I've seen his eyes. He's crazy. No one's crazy. Und wie? Achso, halten. Und dann? Okay. Ah, cool. Hat keiner was ich machen sollte. Stand da was anderes? Weil ich dachte nur in seinen Kopf. Okay. Aber ich glaube, das war richtig. Lass in seinen Kopf rein. Ich meine, wenn er mich schon gesehen hat, dann will er doch sterben, oder nicht? Okay, irgendwas. Okay. Okay. Kann ich auch jetzt wieder wechseln, oder? Ich glaube, ich kann wieder wechseln, oder? Oder auch nicht. Nee, kann ich nicht. Okay. Ja, fuck the Cops. Okay, dann komm. Oh, oh, ist Schnee draußen. Haha, wir sind Trever. Steh. Wenn ich Trever, wenn ich mein, ähm, Block Trever. Fuck. Ja, ah, komm. Oh, ich hab... Ich hab einen getroffen, auf den ich gar nicht gezielt hab. Coole Sache. Cool. Das Zielen fühlt sich echt cool an, an das Schießen auch. Ah, stirb? Okay. Komm. Oh, man. Hörst du vor, ich schieße dich daneben, aber treffe doch noch irgendwie. Wow, okay. Getroffen. Okay, wir bewegen uns weiter nach vorne. Okay, ich glaube, das automatische Zielen muss sich ein bisschen umändern. Weil dann ist es ja viel zu einfach. Okay, komm, laufen wir. Aber die ganzen feinen Einstellungen mach ich dann, glaub ich, später. Wenn wir dann frei rumlaufen können, glaub ich. Okay, schnell in Deckung gehen. Ah, in Deckung, okay. Ah, jetzt hab ich die Waffe weggesteckt. Äh, egal. Wechseln wir dann wieder. Können wir? Ja, können wir. Ah, ich bin so blöd. An die Tasten muss ich mich auch nur erstmal gewöhnen. Ich drück irgendwie voll ganz komische Zeug gerade. Okay, ach so, da ist noch einer. Und da hinten. Komm, steh auf. Okay, man kann noch X die ganze Zeit drücken und dann sprintet man schnell. Ah, komm her. Warum? Ich drücke immer aus Versehen L1. Warum? Ich versteh's nicht. Geh mir aus dem Weg. Komm, geh mir aus dem Weg. Äh, okay, im Schnee lauf ich nicht so schnell. Oh, da kommt noch mehr. Puh. Und der... Okay. Okay, der ist schon tot. Achso, die sind schon tot. Okay, dann kommen wir ab zum Wagen. Oh, du hast das? Und du hast das B******e face gegen die Gläser. Du hast das? Ja, du hast echt stout. Bäh, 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 bäh. Ah, fuck, wie ist das? Go, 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 go! Fuck. Fuck! Jesus, ich denke ich bin... Oh, fuck. Fuck, du hast du nicht. Der ist ein dick. Ja, da wurde unser Fahrer rausgeschossen und Wow, dass es schneit, hätte ich echt nicht gedacht Also, dass, äh, Schnee sogar irgendwo ist Okay, wo ist kommt der Was, was für ein Zug Oh Gott Die Fahrtragsteuerung, daran muss ich mich gewinnen Da, daran werde ich mich gewinnen müssen Oh, achso, okay Oh, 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 what the fuck Vielleicht werde ich nicht die ganze Zeit auf Gas Oh, okay Okay You guys all right? Fuck Come on Ditch the car, all right We can go this way to the chopper No, hey Stick to the plan What? Stick to the fucking plan Come on Where the fuck's the chopper? Fuck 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 I'm gonna check around back Ah Ah, it's a fucking fast Someone must have fucking talked All right Brad's gonna be fine We gotta get the fuck out of here Fuck Out of here Oh, Jesus Key, you gotta get out of here I ain't gonna leave you, Mikey Go God, I'm not gonna make you I'm fucking gonna bleed out Fuck Go No Fuck Fuck Okay Was wir die ganzen Spinner platt machen Du musst deine Schutzweste oder so angehabt haben oder nicht Ich meine, da zieht man solche an oder nicht Oh Gott, wie viele sind da Oh, wow Okay, ich habe genug Munition offenbar 2000 Schuss, wow Okay Okay Das wird reichen für 1000 Menschen Nee Für 10 Oh Gott, wie viele kommen denn noch Das wird aber langsam brenzlig Du, du, hey Oh Gott Oh Gott Oh Gott, don't shoot Where's the chopper? I don't know what you're talking about Fucking stay back You come near me He's fucking dead Stay back Oh my God, help me Help Go, go He was not always a good husband Not always a good citizen He did not die a hero's death But he was a man Our Lord Was crucified with two thieves So perhaps So perhaps We should not judge We are born of sin And we die in sin And in this Michael Is like anybody else Father We do not know Your infinite mysteries But we know That you will show Mercy to our friends Grand Theft Auto Da hat Michael Die ja wohl Ziemlich beschissen Und Was wir entspielen Wir jetzt Oder wo fangen wir Jetzt an No And what about you? What about me? Hey I don't have the advantages That kid has By the time I was his age I'd already been in prison twice I robbed banks I ran whores Smuggled dope And you consider them achievements These were the opportunities I had At least I took them And where did these opportunities Get you, Michael? They got me right Fucking here The end of the road With a big house And a useless kid And I'm stuck talking to you Because no one else gives a shit Oh, I'm living a dream, baby And that dream is fucked It is Fucking fucked Let it all out I think I just did Oh Well, I Think that's all we have time for The same time next week I guess I gotta tell you I ain't too sure this shit is working for me A sense of overriding futility Is a vital part of the process Embrace it Whatever you say, Doc Whatever you say, Doc To beämän Hey, look, I gotta tell you Ich weiß nur, wie du fühlst. Man, das Schiff muss hier sein, irgendwo. Unless sie es unter der Sandbüge gelegt haben. Eine andere Brille in Lamar Davis Produktion. Ja, fuck you. Hey, excuse me, homie. Kannst du mir wo Berto Beach House ist? Nein, homie, ich kann nicht. Man, won't du komm mal? Actually, ja. Ja, das Haus ist da, mit den Yellow Stairs. Ja, gut zu sehen, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn, warum nicht du fragst ihn, ob er weiß, dass er die fucking Hörer ist. Oder besser, ja? Doe ein SkyWriter in der Reeds dass ein paar n****s hier about to booste some cars in case jemanden nicht wusste. See, was du nicht wusste, ist, dass wir nicht boosten. Das ist legit business. Legit? Oh, ja, ich vergesse, huh? 401ks, tax returns und all. Ja, richtig. You the one all pumped up on doing this lick, n****. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Yeah, homie. This the spit not right here. Your boy Simeon wasn't bullshit. Man, get your ass in me. Bring your ass, fool. We're always trying to boss somebody. Come on.